und dacht Tage und waren, dass das Kind beschnitten würde. Da ward sein Name genennet Jesus, welcher genennet war von dem Engel, ehe denn er im Mutterleibe empfangen ward. Mein Leben, mein Jesus hat sich mir ergeben. Mein Jesus soll mir immerfort vor meinen Augen schweben. Mein Jesus heißet meine Lust, mein Jesus wahret Herz und Brust.
hier zu Ehren lebt. Mein Heiland gibt mir Kraft und tut, dass es mein Herz recht eifrig tut. Ich will und hier zu Ehren leben. Mein Heiland gibt mir Kraft und Mut, dass es mein Herz recht eifrig tut.
zu Bethlehem im jüdischen Lande, zur Zeit des Königes Herodes. Siehe, da kamen die Weisen vom Morgenlande gen Jerusalem und sprachen: Wo, wo, wo ist denn dein geborener König? Auf meine finstre Sinnen, erleucht auch meine finstre Sinnen, erleuchte mein Herz durch dir strahlend klaren Schein. Erleucht auch meine finstre Sinnen, mein Herz durch dir strahlend klaren Schein. Erleuchte auch meine finstre Sinnen, erleuchte mein Herz durch dir strahlend klaren Schein. Soll mir die hellste Kerze in
Werken sein. Dies lässt die Seele nichts Böses beginnen, erleucht auf meine finstre Sinne. Erleuchte mein Herz durch dir strahlen klaren Schein. Erleuchte mein Herz, erleuchte auch meine finstre Sinne. Erleuchte mein Herz durch dir strahlen klaren Schein. Der strahlenklaren Schein. Als der König Herodes hörte, erschrak er und mit ihm das ganze Jerusalem. Warum wollt ihr erschrecken? Kann meines Jesu Gegenwart euch solche Furcht erwecken? Oh, solltet ihr euch nicht vielmehr darüber freuen? Ihr dadurch verspricht, der Menschen Wohlfahrt zu verneuen. Und ließ versammeln alle hohe Priester und Schriftgelehrten unter dem Volk und erforschete von ihnen, wo Christus sollte geboren werden. Und sie sagten ihm, zu Bethlehem im jüdischen Lande, denn also steht geschrieben durch den Propheten, und zu Bethlehem im jüdischen Lande ist mitnichten die Kleines unter den Fürsten Juden. Aus dir soll mir kommen der Herzog, der über mein Volk Israel ein Herr sei.
Thank you.
Weisen heimlich und erlernet mit Fleiß von ihnen, wenn der Stern erschienen wäre. Und weise Ziegen Bethlehem und sprach: Ziehet hin und forschet fleißig nach dem Kindlein, und wenn ihr's findet, sagt mir's wieder, dass ich auch komme und es anbete. Du falsche Sucher, nur dem Herr zu finden, neben aller falschen List, dem Heiland nachzustellen. Der, dessen Kraft kein Mensch ermisst, bleibt doch in sicherer. Thank you.
euch gehöret hatten, zogen sie hin. Und siehe, der Stern, den sie im Morgenlande gesehen hatten, ging für ihnen hin, bis das er kam und stund oben über, da das Kindlein war. Da sie den Stern sahen, wurden sie hoch erfreut und gingen in das Haus und fanden das Kindlein mit Maria, seiner Mutter, und fielen nieder und beteten es an und täten ihre Schätze auf und schenkten ihm Gold, Weihrauch und Myrrhe. Nicht sollten wieder zu Herodes lenken und zogen durch einen anderen Weg wieder in ihr Land. So geht genug, mein Schatz geht nicht von hier, er bleibet da bei mir, ich will ihn auch nicht von mir. Sanftmut vollem Trieb und größter Zärtlichkeit umfassen. Er soll mein Bräutigam verbleiben, ich will ihm Brust und Herz verschreiben. Ich weiß gewiss, er liebet mich, mein Herz liebt ihn auch in könnte mich nun für ein Feind bei solchem Glück versehren. O Jesu, bist und bleibst mein Freund und werd ich ängstlich zu dir fliehen. Stolzen Feinde schrecken, was könnt ihr mir für Furcht erwecken? Mein Schatz, mein Hort ist hier bei mir, mein Schatz, mein Hort.
ist hier dein Nun mögt ihr staunen, meine Schrecken, was kennt ihr mir für Furcht erwecken? Ein Schatz, ein Wort ist hier, ein Schatz, ein Wort ist hier bei mir. Stolzen feine Schrecken, was könnt ihr mir für Furcht erwecken? Ein Schatz, ein Wort ist hier bei mir. Ein Schatz, ein Wort ist hier bei mir. Nun mögt ihr stolzen feine Schrecken, was könnt ihr